Oh, noch einmal. Und jetzt bitte die Leiter auf und nicht neben die Leiter. Oder muss ich echt den rausladen und ihn dann da hochjagen? Schon möglich. Er ist doch dort eingesperrt, oder? Ja, also mal schauen. Bin ich nämlich vorhin da hinten gewesen. Ja, es hat keinen Trab, siehst du, raus. Und dann war er ja da auf der Stege gewesen, ja. Sie wartet auf mich. Hallo? Wo jetzt? Wo jetzt? Steckst du da hinten dran? Das ist echt der Taben, du. Hure geile Keibi. Ein Schloss. Am stübsten ist das ein Schloss. Vom Sträubsten. Also da hinter der Tür etwas. Nein, ist nie. Es ist genug. Nicht, hä? Ja, vielleicht in den Koffer. Oh, da hat es einen Hebel. Da komme ich natürlich nicht dran, ohne Koffer. Jetzt ist es gegangen. Jesus. Du, ey. Ist das für einer, du? Hure fest geschnallt ist. Das ist auch nicht mehr lebendig. Hören wir nichts. Oh, dort ist ein Schlüssel, ich habe ihn schon gesichtet. Ja, jetzt weiss ich, warum dass das dort das Federbett hat. Für das, wenn ich runtergehe, dass es nicht gleich tot schlägt. Aua. Nein, jetzt muss ich das alles noch einmal machen. Nein, eben nicht so. Oh Mann. Ja, vielleicht muss ich etwas ganz suchen. Ah. Aha. Ach so. Also, den vielleicht mitnehmen. Nein, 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 das ist nicht wahr. Es ist verbuggt. Nein, Hanne. Ein huere Schlüssel. Ja, wie soll ich jetzt den draufnehmen? Hä? Was ist das noch? Nein. Ah, so. Oh, hier. Schloss kannst du wieder haben. Du Aff, bleibst du dort am Boden oder? Ah, das ist ja so ein Dings mit so Schaueli, hä? Hat sicher auf Schauele. Nicht? Musst du nicht schaueln? Komm, du schaueln. Schaueln. Los, los, schaueln. Ah, doch. Ja, aber jetzt sag nicht, ich muss da. Ah! Ist das hart. Ah, das war ein Lift gewesen. Aha. Ja, dann muss ich den noch einmal nehmen. Dann hat es nämlich noch einmal einen Knopf. Ah. Du, das geht da fein ein bisschen zu den Mühsachen. Durch. Ah. Sorry. Müs, Müs. Yes. Oh ja, hol mal Hunger, schau. Ich muss etwas zu Fuden haben. Vorhin hat mir eine etwas von der Katze. Dort ist eine Maus aufgehängt, schau. Dort, schau, hat's etwas. Jetzt frei. Oh Mann. Jesus. Hure Pfau ist es gewesen. Nein, Scheisse, Mann, das war hure Pfau gewesen, Mann. Jetzt kann ich muss da schnell. Ich muss mal schnell da Virus zu schnitzen. So, nur im Niesen bin ich da. Heimatland. Und du nein, ist gut gewesen. Yes. Nein, ich muss so. Yes. Ui. Jetzt habe ich aber zuerst noch schauen. Komm, Mutti, save. Jetzt habe ich auch noch schauen, was das war. Da. Ich habe Hunger. Nichts. Da könnte ich dran hängen, hä? Wenn ich irgendwie. Ah, kann ich echt den ziehen? Ah. Und natürlich schnell um zu, hä? Also. Aber was ist denn da hinten noch? Jetzt hast du nichts mehr gehabt. Natürlich nicht. Du, aber bin ich nicht der vor die Stegen auf? Ist das möglich? Hä? Ja, vielleicht ist es auch nicht der gewesen. Mal schauen. Ah, aber jetzt kann ich schwingen. Ah. Ah, tada, tada. Ewig gut. Kann ich hier anzünden? Oh. Oh, du, das knarzt da. Sehr verdächtig. Das ist eine Guillotine dort hinten dran. Ne? Scheiße, Mann, hure Guillotine. Oh. Ich hasse das, wenn du das hinten fliegst und nicht siehst, wo du herfliegst. Oh. Siech, Mann. Muss ich echt schleichen. Du, was macht der denn, Mann? Was ich wickelt die dort ein? Nee, hoor het sturen, Mann. Oder wie er macht er. Ich glaube, ich muss mich da einfach durchschleichen. Weil. Er hat mich gesehen und ich komme auch anhaken. Jetzt bin ich auch, hänge ich auch schon dort am Haken. Scheiße, aber ich muss dort mich Zell durchschleichen, oder? Oh. Lass uns knarzet. Ah, ich darf nicht auf dem. Ich darf nicht auf dem Holz laufen. Ich darf nicht auf dem Holz laufen. Ja, aber du kannst dir sagen. Ah, der Keib ist blind. Der ist blind. Er sieht nichts, der hört nur. Kann ich nichts irgendwie werfen? Ah, jetzt könnte ich gehen. Scheiße. Ah, da oben durch. Aber ich will da die anderen noch befreien, irgendwie. Urarme Keibli. Da, ich gehe vielleicht nicht gescheiter nicht zu nah an das Loch, du, der hat lange Arme. Ui! Du, es liegt unten alles Schuhe da. Ui! Yes, es geht. Aha, Moment. Die Seife. Nein, zieh dir die Schuhe rein. Hey, schau mal, wie viel. Hey, kannst du die Hure in den Schuhen verdunzen, schau. Ja, der andere kommt sicher da. Ich siehst. Ui, was ist da, du? Nein, nein, ab, ab. Was ist das gewesen? Irgendetwas ist dort drin. Etwas Ungeheuriges, nämlich. Tremors-mässig da im Land der Raketenwürmer. Meiner alten Schlarpen. Das wäre ein bisschen viel. He? Gang hoch! Dumm. Jetzt muss ich die Länge vornehmen. Du. Hang hoch, hang hoch. Oh. Was ist echt das für ein saure Viech da drunter? Man weiß es nicht. Rausfallen. Sollte man echt da nicht draufstehen? Könnte mal probieren. So, aber kann ich die mitnehmen? Hm. Irgendetwas ist da. Irgendwie so. Nein, Säckle ab, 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 ab. Ab, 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 ab. Und jetzt. Verstecken. Ah, die Käbe mit gerettet, schau. Jetzt ist er denen nachher. Oh, den Aff kann man noch nützen. Plötzlich. Da ist was. Zieht mich verdächtig wackelig da. Aha. Hey, es ist alles wirklich verdammt cool gemacht. Mann. Hey, da kannst du dich vertörlen vom Sträubsten, sag ich dir's. Mensch. Da kann ich nicht durch, oder? Könnte ich da hoch? Ja. Uah. Ah, da hinten muss ich auch. Oder auch nicht. Oh, aber jetzt habe ich auch ein Seich gemacht. Ich hätte ihn sollen dort vorlocken, sonst hinten. Mit dem Aff. Ich muss einfach da auf dem Teppich bleiben. Ui. Und dann, wo will ich überhaupt her? Eigentlich. Yes. Da hochklettern, ja, jawohl. Ui. Oh. Hä? Es geht dir dort durch, du. Hey, ist hure spannend. Facts. Ui, da. Oh. Das hat das mit den Seilen und das sind Spitzen dort. Ui, da. Da aber die Tür, die sieht, das ist ziemlich schitter aus, wenn ich die auftue. Das tut doch wie eine Sau. Ui, da. Ah! Er hat mich. Er hat mich. Er hat mich, er hat mich, er hat mich. So. Ich glaube, da gehe ich das nächste Mal durch. Ich will noch etwas anderes Game drauf tun. Ich will da nicht unten drin schauen. Bist du zu? Ja, ein anderes Game. Ein Horroriges, aber es sieht hure gut aus, grafisch ist es hure geil gemacht. Wie ein so. Ja, ich glaube, ich tue so drauf, ich will dort reinschauen. Ich fahre dann nächstes Mal weiter.